Die Polizei hat es leider nicht geschafft, heute Abend herzukommen, deswegen fahren wir jetzt einfach mal ohne Schutz los. Auf einmal stehen wir hier zusammen, um uns herum und lodern Flammen. Für die anderen sage ich jetzt einfach mal, wo es lang geht, am Bahnhof. Also keiner weiß bisher die Richtung, aber ich glaube, das werden wir sehen, weil ich glaube, einige sind schon noch. Also Bahnhof, Hauptbahnhof geht los, dann Richtung. Rechts oben in die Höhe sind. Die Theater Heuss fahren, dann vorweg zum Rote Bildplatz. Genau, machen wir. Wir können aber, wir werden bis dahin einige Ämpeln haben. Das heißt, wir können nicht immer auch wieder alle anhalten und alle auffließen lassen. Vor bis zum Rote Bildplatz. Und dann auf die Hauptstadt am Bahnhof. Und dann wieder zurück Richtung Bahnhof. Und so machen wir einfach das Rechteck. Sie haben uns immer nur belogen. Doch wir sind übers Nest geflogen. Und es ist kaum zu glauben. Es ist kaum zu glauben. Sie wollen uns unsere Würde nehmen. Doch wir stellen uns ihnen entgegen. Und es ist kaum zu glauben. Wir sind die, die aufrecht stehen. Wir haben hinterher drin was Gute sehen. Wir stehen für Wahrheit und Freiheit und Liebe seht her. Wir wollen leben und leben, wir sind so viel mehr. Wir stehen für Wahrheit und Freiheit und Liebe seht her. Wir wollen leben und leben, wir sind so viel mehr. Wir haben viel zu lang geglaubt, waren artig, zahm und brav. Sie haben uns die Luft geraubt, doch wir sind aufgewacht. Wir stehen für Wahrheit und Freiheit und Liebe seht her. Wir wollen leben und leben, wir sind so viel mehr. Wir stehen für Wahrheit und Freiheit und Liebe seht her. Wir wollen leben und leben, wir sind so viel mehr. Wir sind so viel mehr. Stefan, oder? Stefan, gerne. Stefan, gerne. Ich bin eben auf den Klinik rein, der nicht dabei ist, und ich bin nicht dabei. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 See the people all around you, they are dying. We gotta be the church today, anywhere. We're meant to be here, we're meant to be heroes. Masken sind ungesund. Freiheit statt Maskerade.